Here we go. Wir legen los. We're ready. Wie sieht's aus, Kettenleute? Zu leise, wollen wir heute? Alles klar, los! Genauso langweilig wie ein Schwimmen. Kenn ich besser. Einfach 3 Nebelmaschinen. Los, könnt ihr noch eine? Zu leise, wollt ihr noch eine? Letzte Runde, Finale! Doch besser als in Schwellen. Alles klar, ihr habt's geschafft, da sind wir wieder. Finale, Maschine! Das ist aber eine richtige Fahrt hier. Reise bitte. Die war ziemlich geil. Bitte dabei sein, da hat er noch. Gleich geht's wieder los.